Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Neunter Tag Lieber heiliger Josef, zu dir habe ich meine Zuflucht genommen, auf dich meine Hoffnung gesetzt. So glaube ich zuversichtlich, dass du Gott mein Anliegen empfehlen wirst. Durch deine Liebe, die dich in Freude und Leid mit Jesus und Maria verbunden hat, flehe ich dich um deine Fürsprache an. O lieber, milder, gütiger, heiliger Josef, komm mir zu Hilfe in meiner Not und lass mich dir mit Leib und Seele empfohlen sein. Wie du wünsche ich zu leben, ganz dem Willen Gottes ergeben, demütig bescheiden, als treuer Knecht im Verborgenen. So hoffe ich, einmal mit dir, auch der himmlischen Glorie teilhaftig zu werden, um mit Maria, den dreifaltigen Gott, auf ewig zu loben und zu preisen. Amen. Herr Jesus Christus, du bist unser Heil, unser Leben und unsere Auferstehung. Darum bitte ich dich, überlass mich nicht der Angst und Verwirrung, sondern um der Schmerzen und zahlreichen Verdienste deiner Mutter Maria und deines treuen Pflegevaters Josef willen, komm deinem Diener zu Hilfe, den du erlöst hast, durch dein kostbares Blut. Amen. Weihe an den heiligen Josef. Lieber heiliger Josef, dir will ich mich weihen. Nimm meine Hingabe gütig auf. Ich schenke mich dir ganz. Du sollst allzeit mein Vater, mein Beschützer, mein Führer sein, auf dem Weg des Heiles. Erflehe mir eine große Reinheit des Herzens und eine starke Hineigung zum inneren Leben. Gib das, so wie bei dir alle meine Handlungen, die größere Ehre Gottes zum Ziel erhaben, dass ich vereinigt bleibe mit dem göttlichen Herzen Jesu, mit dem unbefleckten Herzens Mariens und mit dir, heiliger Josef. Schließlich bitte ich für mich, dass auch ich einmal den Frieden und die Freude verkosten darf, die du bei deinem seligen Hinscheiden genießen durftest. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Bitte für uns, heiliger Josef, dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Litanei zum heiligen Josef Herr erbarme dich unser, Christus erbarme dich unser, Herr erbarme dich unser, Christus höre uns, Christus erhöre uns, Gott Vater vom Himmel erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist erbarme dich unser, Heiligste Dreifaltigkeit ein einiger Gott erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heiliger Josef, bitte für uns, Du erhabener Spross Davids, bitte für uns, Du leuchte unter den Patriarchen, bitte für uns, Du Bräutigam der Mutter Gottes, bitte für uns, Du keuscher Beschützer der allerseligsten Jungfrau, bitte für uns, Du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns, Du sorgsamer Verteidiger Christi, bitte für uns, Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns, Josef, ausgezeichnet durch Gerechtigkeit, bitte für uns, Josef, leuchtend in heiliger Reinheit, bitte für uns, Josef, Vorbild der Klugheit, bitte für uns, Josef, Mann voll Starkmut, bitte für uns, Josef, Beispiel des Gehorsams, bitte für uns, Josef, Vorbild der Treue, bitte für uns, Du Spiegel der Geduld, bitte für uns, Du Freund der Armut, bitte für uns, Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns, Du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns, Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns, Du Stütze der Familien, bitte für uns, Du Trost der Bedrängten, bitte für uns, Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns, Du Patron der Sterbenden, bitte für uns, Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns, Du Schützer der heiligen Kirche, bitte für uns, Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Verschone uns, O Herr, Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Erhöre uns, O Herr, Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Erbarme dich unser, O Herr. Er hat ihn zum Herrn seines Hauses bestellt und zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten, O Gott, der Du den Bräutigam der seligsten Jungfrau Maria auserwählt hast, verleihe uns die Gnade, ihn, den wir hier auf Erden als unseren Beschützer verehren, als unseren Fürsprecher bei Dir im Himmel zu haben. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.